Restons dans cette attitude où nous Bleiben élevons le roi des wir rois. so in dieser Gegenwart, bleibt stehend. Préparez la Sainte Seine. Und während ihr das Abendmahl S'il vous plaît, restons vorbereitet, dans cette attitude. aber bitte, bleibt in Le dieser désir de notre cœur Gegenwart, durant in le der temps de unser Seine, autant Herz, que dans ce temps de louange qui vient de s'exprimer. in dem, dass wir Puissions jetzt das honorer le roi des Abendmahl und dieses Exalter son nom. Lobpreislied L'honorer de tout einstimmten, notre cœur. verherrlichen, honorieren wir von ganzem De Herzen l'intérieur de vous. unser Herr, Que jaillisse de dass l'intérieur de aus dir, ganz von vous. Un ihnen, chant de reconnaissance. ein Lied des Prière Dankbarkeits de reconnaissance. erhoben wird. Ein Gebet der Il est Dankbarkeit. dit, Es ist concernant la Sainte gesagt Seine, zum dans le Abendmahl premier livre des Corinthiens au chapitre im 11, 1. Korinther écoutez bien, 11. car j'ai reçu du Seigneur ce que je vous ai enseigné. Ich habe von Gott empfangen, was ich euch gelernt habe. Und wo er verraten wurde, hat er, bevor er verraten wurde, hat er das Brot geteilt und hat gesagt, tut es in meiner Erinnerung. Das ist mein Brot und mein Blut. Immer wieder. Immer wieder, wenn ihr dieses Brot nehmt und diesen Kelch trinkt, werdet ihr an mich erinnert. Gott, du bist so wunderbar. Das Abendmahl zeigt uns, was er für uns getan hat. In seiner Erinnerung, an sein Werk, an sein Sacrifice, an seine Liebe. Heute noch nehmen wir dieses Abendmahl. Nimm dir einen Moment Zeit in deinem Herzen und sag Danke in Erinnerung für das, was er getan hat. Wir bleiben in Dankbarkeit vor ihm. Danke, Jesus. Jesus, was für eine Ehre. Was für eine Ehre zu wissen, dass du uns liebst. Was für eine Ehre, 2000 Jahre nach hinten zu schauen und mit dem Glauben zu sehen, was du getan hast für uns. Wir können mit dem Glauben die Errettung erfassen, begreifen. Wir empfangen den Segen von dir, was du getan hast am Kreuz für uns. Danke, Jesus. Vielen Dank, Jesus. Vielen Dank. Wir lieben dich, Jesus. Wir lieben dich. Wir lieben dich. Ich bin dir so dankbar. Was für eine Ehre. Was für ein Geschenk, was wir bekommen haben. Was für ein Retter du bist. Wir schauen auf dich, Gott. Und unsere Erinnerung schaut auf das Kreuz. Unsere Erinnerung schaut auf die Liebe, die von dir kam, wo von dir kommt, für jeder einzelne von uns. Und wir können heute nur sagen, Dankeschön. Jesus, danke. Wir lieben dich von ganzem Herzen. Vielen Dank, Jesus. Danke für diese Gnade. Danke. Danke für das Brot. Wir erinnern uns, dass dieses Brot an dich erinnert, an deinen Körper, der zerbrochen wurde für uns. Du wurdest ans Kreuz genagelt für uns. Dein Blut ist für uns vergossen worden, damit wir errettet werden. Wir nehmen das Abendmahl nicht einfach so ein. Wir
erinnere uns, dass wenn wir hier sind, erinnern wir uns an deinen Körper, der zerbrochen ist, wurde für uns. Du hast ein Sacrifice für uns gegeben. Überall, wo du uns hinsendest, nehmen wir jetzt dieses Brot ein. Merci aussi pour ce vin. Danke auch für diesen Wein. Il représente ton sang. Es repräsentiert das Blut. Jeder Tropfen, der geflossen ist am Kreuz, schreit zu uns, wie viel du uns liebst. Dein Blut schreit die Liebe für uns. Zeigt uns die Liebe für jeder einzelne von uns. Es ist nicht einfach eine Gewohnheit, dass wir das nehmen wollen. Diesen Wein, der dein Blut repräsentiert. Wir nehmen es in Erinnerung für das, was du getan hast für uns. Und wir danken dir. Wir sagen dir Danke. Vielen Dank für diese Liebe. Wir haben es nicht verdient, aber wir haben es als Geschenk empfangen heute Morgen. Es ist, als würden wir dieses Geschenk heute Morgen aufmachen wieder und das Geschenk sehen, was du für uns getan hast. Nehmen wir diesen Wein ein. Bleiben wir noch einen Moment in seiner Gegenwart. Einfach noch einen Moment, während die Musik spielt. Einen Moment in seiner Gegenwart. Sag nichts, sprich nicht, lass einfach seine Herrlichkeit über dich kommen. Seigneur, merci de tout cœur. Gott, danke von ganzem Herzen. Sommes ébahis devant ta grandeur. Wir sind so bewundernd vor deiner Größe. Erstaunt. Et nous voulons te remercier parce que toi-même Wir möchten dir Dankeschön sagen, denn du passt auf deine Gemeinde auf jeden Stein, der auch hier ist. Danke merci pour les dons, merci für das Opfer, für die Gaben. Parce que tu nous permets d'utiliser ce que toi-même tu nous donnes. Du afin que le erlaubst uns, crucifié das soit zu benutzen, annoncé. das, was du uns gibst. Afin que Damit celui qui a donné sa der vie das soit Leben gegeben proclamé. hat, für uns verherrlicht wird. Afin que partout où nous allons,
damit, egal wo wir puissions hingehen, être les témoins de ta grâce. Zeugen sein können von deiner Bénis Herrlichkeit. ces offrandes dans ce sens-là. Segne unser Opfer. Et merci pour le privilège que nous avons Danke für das Privileg, das wir haben, de pouvoir être à la fois les spectateurs de ton œuvre, dass wir Zuschauer sein können von mais également das, les was du getan acteurs hast. pour que celle-ci puisse Aber se dass wir proclamer, auch se propager. mitwirken Père, können. nous te bénissons de tout notre cœur. Wir danken dir von ganzem Herzen, Vater. Et nous ne cesserons jamais de te dire combien nous t'aimons. Wir hören nie auf zu sagen, Parce wie que viel nous wir avons dich chacun eu lieben, le privilège d'être aimé par weil toi, jeder einzelne von uns hatte das alors que nous ne le Privileg, méritions pas. die Liebe zu erkennen von Merci, dir. merci. Danke, Vater. Danke. Merci Jésus. Danke, Jesus. Merci pour ton œuvre. Danke für dein Werk. Et pendant que Und während Matthieu chante, prend un dernier Matthäus chant, je ein demanderai à la letztes Lied famille, singt, de Anna Wendling pour la présentation de la petite. bitte de- ich, dass die de Familie mon fils. Anna Wendlin rauskommt. Pour la petite Anna, n'est-ce Wir pas qu'elle a freuen l'air uns joyeuse? für Anna. Elle a Seht l'air ihr, wie joyeuse, glücklich, la dass petite sie Anna. aussieht? Tu es mignonne comme Du tout. bist so hübsch. Et tu tires déjà tellement bien la langue. Und du kannst schon die Zunge rausstrecken. Nous voulons la bénir et puis ensuite nous Wir möchten aurons sie également segnen. une bénédiction de mariage qui Und dann semble-t-il kommt n'avait pas été auch notée, voilà, ein Segen qui avait été vu. für Donc, eine je prie à la Hochzeit. famille Das au habe couple ich de vorhin monter, nous allons les vergessen. bénir également. Und die Seigneur, möchten wir merci auch noch pour la petite segnen. Anna que nous te confions et que Danke nous Gott remettons für entre tes Anna, mains. die Merci wir pour ta in grâce deine et pour Hand ta legen. présence. Danke für deine Merci parce que nous Gegenwart, te für deine l'apportons. Gnade. Wir Elle est précieuse pour bringen toi. sie dir zu dir. Seigneur, Sie ist avec so wertvoll. l'assemblée présente ici, Mit nous der voulons Gemeinde bénir la hier petite möchten Anna. wir die kleine Nous voulons Anna te prier segnen. de lui Wir permettre bitten de dich, grandir dans la dass du connaissance ihr de ta helfst, parole. dass sie in Et pour deinem cela, Wort bénis les aufwächst. parents, Deswegen afin qu'ils puissent segne l'éduquer die selon ta Eltern, damit parole. sie Et que ta erziehen grâce können alors, in deinem parole Wort. après parole, Und dass deine eh bien, Gnade, soit Wort für Wort, manifestée dans sa vie. sich manifestiert in Et que grandissant ihrem dans la connaissance Leben. de ton nom, Und dass elle sie puisse in alors voir ta deinem gloire Namen se manifester. äh, Père, wächst. merci de tout cœur pour ton intervention. Danke von ganzem Merci pour ta Herzen, présence. Vater, dass Nous du la bénissons in dein, ensemble. hier bist. Amen. Danke. Seigneur, Amen. merci parce que tu es celui qui Danke a Gott, ton denn du regard bist sur la petite der, Anna. Dès le der auf ventre de sa Anna maman, schaut. tu étais en train de la Schon im façonner Bauch et hast tes du regards sie étaient sur elle. faszoniert und Merci du parce hast que sie tout au long de sa angesehen. vie, Danke, tes regards vont dass être du sur elle. im ganzen Seigneur, nous voulons te Leben demander auf dans ta sie grâce de la schaust. conduire, de Und la wir möchten diriger. dich bitten, Seigneur, dass du sie viens la führst, remplir de die ton regierst esprit. und dass du Seigneur, pour qu'elle voll puisse machst être mit deinem conduite Heiligen dans Geist toute la vérité. und dass du führst in Et diese pouvoir, ganze Seigneur, Wahrheit simplement, deines Seigneur, Wortes t'obéir. und dass Seigneur, sie de dir faire de sa gehorcht. vie, Und de dass ta sie aus vie, ihrem de Leben, ton dein nom, de ta Leben, parole, in sa deinem priorité. Namen, in Seigneur, nous te le deinem demandons Wort dans ta die grâce. Prioritäten Seigneur, bénis les setzt. parents. Seigneur, Wir, donne-leur cette segne die sagesse qui Eltern, vient d'en haut. gib Cette ihnen die intelligence Weisheit qui von vient de dir, toi, die pour Intelligenz, pouvoir wovon dir conduire et kommt. diriger leur fils, Und Seigneur dass Jésus, du dans tes die bras. Tochter Seigneur, dans la dirigieren connaissance de ta kannst, parole. dass du Et sie dans cette in connaissance das aussi Wort d'amour, einlegen kannst, que in die un Liebe père et une mère peuvent donner à Gottes leurs enfants. und dass sie die Seigneur, Liebe merci parce haben, que die c'est sie ta geben können bénédiction ihren que nous Kind. proclamons sur Danke, leur vie, dass sur wir leur famille, diesen dans le Segen nom de auf diese Jésus. Familie Amen. legen können. Amen. Le Seigneur vous dit, ne soyez pas inquiets. Gott sagt, sei Je nicht suis besorgt. l'Éternel et je prendrai Ich soin bin der d'Anna. Ewige und ich schaue Ce que je auf vous Anna. demande, c'est de Was ich lui euch bitte, enseigner ma ist, dass parole. ihr das Wort Non seulement de beibringt. lui enseigner ma parole, Nicht mais nur également de mein l'arroser Wort, par vos sondern prières. auch, dass durch Et eure c'est ainsi que Gebete cette dieses semence Wort que vous sèmerez bewässert wird. va Und durch progressivement prendre vie dans eure son cœur. Bewässerung nimmt das Que Leben in ihrem vos Leben. prières dont vous allez arroser Eure cette Gebete semence vont permettre à cette semence de werden grandir et de helfen, porter du fruit. Früchten zu tragen. Macht das, liebe Ne vous Eltern. découragez pas face à l'adversité, mais restez Werdet nicht fidèles pour me la mutlos porter. Und Et vous verrez seid alors treu combien je prendrai soin und d'elle. bringt mir das Kind. Combien elle-même, Und ihr dans werdet sehen, wie l'adversité, ich sera Sorge pour vous tue une für source sie. de bénédiction. Und ihr werdet auch sehen, dass Mais alors dieses qu'elle Kind grandira, ein Segen moi, sein l'Éternel, wird je für euch. l'utiliserai. Und Et ich je werde veillerai es à ce benutzen, que
Und ich werde sorgen, dass das Wort im Herz, das, was ihr gesegnet hast, benutzt wird von mir für mein Reich und für meine Herrlichkeit durch ihr Leben. Ich liebe euch. Macht euch keine Sorge, aber lasst mich manifestieren in ihrem Leben. Sagt euch Gott. Amen. Voilà, je vous invite à venir. Voilà, Suzy et Michel, apparemment, das sind Suzy und Michel. Das wurde leider nicht ausgeschrieben. Das ist eine Hochzeit. Und wir möchten diese Hochzeit segnen. Wir möchten diese Hochzeit segnen. Und du hast auch die Ringe mitgebracht. Möchtest du den Segen empfangen für dich und deine Frau? Amen. Danke für dieses Paar, dass du die Hand ausstreckst. Danke, dass du sie liebst. Und wenn wir es vergessen haben, Vater, du vergisst es nicht. Und wir freuen uns, dass wir wissen, dass du dich sorgst um sie, dass du auf sie schaust, dass in jedem Moment in ihrem Leben sie führst. Danke, Vater. Deswegen bringen wir sie dir. Und wir segnen sie im herrlichen Namen Jesu Christus. Danke, Vater. Der Weg, den sie zusammen machen, den sie schon so eine Zeit lang machen, das ist dein Weg, Vater, du führst sie. Sie möchten dir dienen, zusammen, und dein Wort sagt, du bist dabei. Danke, dass du diese dritte Schnur bist und du führst sie. Zwei ist besser als einer und zusammen dienen sie dir von ganzem Herzen. Wir zusammen segnen sie. Und der Segen kommt von dir. Und wir freuen uns, dass sie eins werden und dass sie in deiner Gegenwart laufen, so wie du es wünschst. Danke von ganzem Herzen. Sei gesegnet. Amen. Gott möchte einfach sprechen heute Morgen. Ich kenne eure Herzen. Ich kenne die Tiefe eurer Herzen. Und ihr denkt, ihr seid stark und ich sage euch, ihr braucht mich, ihr braucht meine Stärke, ihr braucht meine Begleitung. Ihr braucht, dass Leute euch helfen, damit ihr stärker und stärker werdet. Ich möchte in euch etwas herstellen, wo tief ist, mein Wort für meine Beziehung, dass ihr in die Tiefe eures Herzens gebt, dass das Herz gesund wird, dass ich mich manifestieren kann in der Liebe in eurem Herzen, damit ihr befreit werdet, damit ihr transformiert werdet in eurem Leben, ganz tief in eurem Herzen. Ich sage euch heute Morgen, lasst euch führen, lasst lernen, damit ihr mehr und mehr stark werdet, denn die Stürme kommen, glaubt mir, die Stürme werden kommen, aber ihr könnt ganz stark in mir sein, in meinem Wort und in meinem Willen und deswegen braucht ihr mich und ihr müsst auch eine Führung haben. Ihr braucht Leute, die euch helfen, damit ihr das Wort versteht und dass ihr versteht, was mein Geist in eurem Leben tut. Amen. Danke, Vater, für dieses Paar, welches wir segnen. Hilf ihnen, mach sie stark in dir, damit sie jeden Tag, jeder Einzelne als auch zusammen deine Herrlichkeit leben können und deine Liebe, Herr, leben können. Gib ihnen einfach auch das offene Herz, damit sie vor dir kommen können. Dass deine Liebe für sie, für jede Einzelne, das, was du tust, Vater, du gehst bis zum Ende und du transformierst sie. Du liebst sie bis am Ende, du vergibst bis zum Ende. Und wir danken dir, du bist der Herrliche. Das gelobt sei du, Gott. Amen. Ich
bitte euch jetzt, die Ringe auszutauschen. Und wenn es auch hier ein paar Fotos gibt, ich halte die Ringe. Ich verspreche dir, ich laufe nicht davon damit. Voilà, on peut les applaudir. Ihr könnt jetzt in die Hände Soyez klatschen. bénis, vraiment. Seid gesegnet, wirklich. Voilà, on va se lever ensemble et on va les Erheben bénir. wir uns zusammen. Merci Segnen wir beaucoup. sie. Et bénis-les. Tout au long de leur vie, Seigneur Jésus, bénis-les. Voilà, soyez bénis vraiment. Seid gesegnet, Bien-aimés wirklich. de l'Éternel. Meine Liebe. Voilà, j'inviterai à présent Samuel pour nous faire Ich les bitte annonces. Samuel, Merci beaucoup, dass Sam. er das sprechen kann. Bien, chers frères et sœurs, chère Meine Église liebe de Jésus-Christ, Geschwister, liebe Gemeinde, c'est extrêmement ému ce matin que je ich bin m'adresse à so vous. berührt heute Morgen Que vous soyez ici, und que vous soyez devant spreche zu les euch écrans. vom Spiel, Et, je voudrais vous vom informer Bildschirm und ich möchte euch informieren tout d'abord im de ma Namen chère maman, von meiner de lieben toute notre Mama famille, und von ganzer Familie, du départ de celui que dass vous avez toujours den ihr so Papa Jean. gern gesagt habt, Papa Jean. Er ist gegangen. Pourrions mettre les photos, merci. Könnt ihr die Bilder Papa Jean zeigen? Papa Jean nous a quittés hat uns verlassen. hier soir à 19h30. Gestern Abend 19:30 Uhr. Nous étions Wir par la waren grâce de Dieu tous réunis autour de lui, alle versammelt les enfants, ihn. les Die petits-enfants, Kinder, die les Großkinder, petits-enfants. die Nous Großkinder. pouvions adorer le Seigneur, louer Wir le konnten Seigneur. Gott loben und Nous avons preisen. pu prendre la Sainte Seine encore avec Wir haben lui. das Abendmahl noch mit ihm Et eingenommen. puis, Und dann, soudain, il a Dann, eu une vision. Il da hat voyait er son- eine Vision. Er hat seinen Vater gesehen, il seinen nous dira, Großvater. je sais d'où vient notre Und bénédiction. er hat Et là, gesagt, il ich weiß, wo fera der comme Segen Jacob. kommt. Il nous Und er bénira hat les uns après gemacht, les autres. wie Jakob. Et c'est Es ainsi segnet que jeder j'ai vu Einzelne. mon- Und so cher habe ich Papa meinen Vater gesehen, avec toute notre famille, rendre mit der son ganzen dernier Familie, souffle dans la paix. als er seinen Avec letzten une seule Atemzug inspiration, gegeben hat. Mit rejoindre Jésus. einem Atemzug Il ist er m'avait zu Gott interdit de gegangen, prier en demandant Er hat au mir Seigneur de me garder verboten, encore. zu beten. Il m'a dit, tu me Hat mir laisses gesagt, maintenant partir. Lass mich jetzt Et gehen. donc il est parti. Und dann ist er Et je sais gegangen. que pour vous et pour Und ich nombre weiß d'entre vous, für euch vous l'avez und für appelé einige Papa von Jean, euch, c'est er hat gesagt Papa par Jean, affection, mais weil également ihr ihn parce qu'il était liebte, pour vous un père dans la aber foi. weil er auch für Il est euch pour ein nous un Vater père dans la war foi im et, Glauben. Nous avons été marqués jusqu'au bout Wir par la manière waren dont les choses se sont betroffen déroulées. Von den Lorsqu'il Umständen, wie er est gegangen sorti ist, de la maison, wie er von seinem Haus c'est assez herausgegangen ist. surréaliste, puisque Es war 100 Meter surrealist. de 100 Il y Meter avait vor une- uns une fête qui se déroulait war noch ein Fest. et
Und das Fest, das waren Zigeuner, die da gespielt haben, nicht Zigeuner, die da schon waren, wo Mama, wo die Feuerwehr mein Vater geholt hat, haben sie gesungen Havana. Und wenn du weißt, was das bedeutet, freue dich, singen wir und bleiben wir glücklich. Erweckt euch, Brüder, erweckt euch, Geschwister, mit einem glücklichen Herzen. Ich weiß nicht, was du dir da alles vorstellen kannst. In meinem ganzen Leben habe ich dieses Lied gehört und Papa ist gegangen. Ich möchte einfach sagen, wir hatten da einen wunderbaren Person, der Gott gedient hat. Und ich möchte es nochmal anders sagen. Von ganzem Herzen. Der Diener Gottes ist gegangen. Aber der Diener von Gott ist immer noch da und wird nie weggehen. Ich möchte euch auch, damit wir zu ihm, zum Ehre, zu Papa Jean, einfach ein kleines Zeugnis geben. Ich habe es vor 14 Tagen bekommen. Wir wussten schon ein wenig, dass er geht. Und dieser hat geschrieben, Samuel, was ich durch im 2020 erlebt habe, von deinem Vater. Ich bin mit dem Fahrrad, er hatte einen Unfall mit einem jungen Kerl. Ich bin auf die Schulter gefallen, 2 Wochen. Konnte ich noch nicht mal mit 2 Kilo liften. Aber ich hatte immer dann lange Schmerzen in meinen Gelenken der Schulter. Und dein Papa hat einfach ganz fein die Hände auf meine Schulter gelegt. Ich dachte nicht, aber ich wurde gesund. Ich habe 10 Minuten gebraucht, bis ich bemerkt habe, dass ich keine Schmerzen mehr habe. Ich habe mich bewegt, ich habe es forciert und ich habe wirklich keine Schmerzen mehr. Ich bin so dankbar, Jesus Christus, für Papa Jean, dass auch diese Schmerzen ganz weggegangen sind. Danke für deinen Vater. Das war ein gesegneter Vater und der hat Früchte getragen, die gezeigt wurden. Ich möchte euch informieren, im Schmerz, wo wir raus sind, für alle, die Papa geliebt haben, wir haben als Familie gesagt, wir machen die Obsekt am nächsten Samstag. Die Beerdigung nächsten Samstag. Für alle, die ihn geliebt haben, damit ihr auch kommen könnt. Wir werden es nicht unter der Woche machen, sondern nächsten Samstag um 9:30 Uhr. Wir sagen noch wie und was. Danke für eure Liebe, die ihr meinem Vater gegeben habt, diesen ganzen Jahren. Danke für eure Unterstützung, die ihr habt in der ganzen Familie. Wir bekommen so viele von euch. Wir können nicht jedem eine Antwort geben, aber ihr müsst wissen, wir lieben euch. Und ich möchte hier diesen Schluss machen, dass wir uns sehen nächsten Samstag. Ihr bekommt noch Informationen. Wir lassen euch jetzt, wir gehen zu Mama. Und ich möchte euch sagen, was Papa Jean sein letztes Mal gesagt hat an seinem Geburtstag. Ich liebe euch alles, dass Gott euch bewahrt. Ihr könnt verstehen, dass ich nicht predigte heute. Mein Freund tut es, Jean-Marie Riebe. Er wird es heute Morgen tun. Danke für deine Hilfe.
Danke an euch allen. Voilà, bonjour à chacun d'entre vous, frères et sœurs. Guten Morgen, meine Liebe, évidemment meine Geschwister. Sur un petit peu à l'improviste que unverhofft, travaillé hier. Da ich schnell gestern diese Botschaft jetzt geschrieben habe. Ich möchte nicht sagen, dass ich Samuel ersetze, aber ich bringe euch heute Morgen einen Rat vom Wort Gottes. Et réfléchissant bien sûr à cette nachdenklich circonstance diese Umstände, schwierige Umstände für die ganze Familie von Samuel, pour Samuel, pour Suzanne et pour Susanne, ses enfants, ses petits-enfants, seine Kinder, Großkinder und so. Papa Jean qui und a été wegen Papa Jean, moi, comme pour beaucoup d'entre vous, der für einige von euch auch, nicht nur für mich, eine Referenz war. Quant à sa personnalité, seine Personalität, la personne qui m'a le es plus, war wirklich eine Person, der mich am meisten impressioniert hat. Enfin, c'est celui qui m'a le plus hat mich quant à son impressioniert son caractère, mit seinem Charakter vor Gott. C'est celui qui représente pour moi le plus hat für mich le caractère du disciple, der Charakter vom Jünger, voilà. von einem Christ gezeigt. Ich habe vor Gott gesucht und ich möchte euch heute Morgen sprechen von einer großen Persönlichkeit vom Prophet Samuel. Ich spreche jetzt nicht von Samuel von uns, aber sondern vom Prophet Samuel vom Alten Testament. Und die Besonderheit war doch, dass Samuel, hat Gott gedient lange. Jemand, viele von euch kennt ihn. Es war der Anfang vom kleinen Samuel. Der hat Gott gedient lange, sein ganzes Leben, und ist eine Figur, der hatte Integrität und Treue. Hatte viel Treue sein ganzes Leben. Ich möchte jetzt beten, bevor ich da eingehe. Danke Gott, dass dein Wort ein gutes Wort ist, was uns gut tut, das uns ermutigt. Und ich danke dir, Gott, dass du es uns gibst mit Gnade, Vater. Danke, dass das Wort uns gut tut. Jedem Einzelnen von uns. Amen. Die Integrität und die Treue. Integrität heißt ganz zu sein, ohne etwas zu mixen. Treu ist einfach beharrlich sein in einer Relation. Wir wissen doch, wo dieses kleine Kind mal zum Dienst gebracht wurde von seiner Mutter zum Tempel, und die hatte von Gott bekommen, übernatürlich. Und er wurde da gebracht zu dieser Asche. Und ihr kennt ja dieses Szenario. Und Gott ruft ihn, Samuel, Samuel. Und der Kleine hat zuerst gedacht, es wäre ein Prophet. Nein, ein Eli war es, und dann ist er aufgestanden und hat gefragt, ja, was ist? Und er dachte, der alte Eli hat vielleicht etwas getrunken. Nein, ich habe dich nicht gerufen. Er hat sich wieder hingelegt, genau, das erste, zweite, dritte Mal. Beim dritten Mal hat Eli dann gesagt, wenn du nochmal diese Stimme gehörst, und dann sag einfach,
sage einfach, sprich Gott, weil ich höre dich. Der Junge ging dann schlafen und dann hat er angefangen zu hören mit seinen Ohren und dann hat er Gott gehört, Samuel, Samuel. Und dann von diesem Moment schon in seinem jungen Alter wurde ein Diener Gottes, ein Prophet, einer, der bekommt das Wort Gottes und der es wieder weitergibt. Am anderen Morgen hat er dann den ganzen Text weitergegeben. Es war ein praktisches Wort. Es war ein intensives Wort. Es hat viele Informationen, präzise Informationen. Und er hatte diese nicht. Die Prophezeiung hat nicht immer diesen Grad von Präzision. Es ist nicht immer so geradlinig, aber die Leute, die gerufen werden von Gott in diesem Ministerium, haben diesen Charakter. Und Papa Jean hatte auch diese einige Worte von Gott, präzise Worte, und das einige Sachen ins Licht gebracht hat. Und die sie empfangen haben, haben dann Solution erhalten. Samuel hat gedient und war treu. Und etwas, was ich sehr gut gefunden oder besonders gefunden habe, original, das, was uns wieder gezeigt wird in seinem Leben, niemals können wir Fehler sehen. Ich würde nicht sagen, dass Samuel nie eine Sünde getan hat. Aber was ist, dass die Bibel keine Fehler aufzeigt. David hat seine getan. Jeder Einzelne hat Momente gehabt, wo mit hoch und tief. Samuel nicht. Natürlich war er nicht perfekt, aber er hat es sicher auch gemacht. Aber in seinem Comportement mit Gott war er integre. Und wenn Leute da sind, die denken, ja, er hatte vielleicht mehr Glück im Leben. Ja, wenn du seinen Start siehst in seinem Leben, so siehst du, es war nicht einfach so einfach. Dieser kleine Kerl, als seine Mutter ihn bekommen hat, hat sie ihn gegeben, damit er im Tempel dient. Und die Eltern sind nur einmal im Jahr gekommen, um sie zu besuchen. Wenn du findest, dass das ein cooler Start war in seinem Leben, dann bin ich nicht so sicher. Ich denke, aber sein Herz, er blieb nicht in Frustration, in Verletzungen. Er hat etwas entwickelt, die Beziehung mit Gott. Und Gott war reell für ihn, seine Familie, sein Vater, alles für sein Leben. Mein erster Punkt ist eine wahre Reue. Für erklären, das Volk Gottes in dieser Zeit von Samuel, er war ja in dieser Beziehung mit Gott, er war auch in einer Tiefe. Sie haben manchmal auch Gott verlassen und seine Gegner waren dagegen, und dann haben sie mal gedacht, warum sind wir so traurig? Wenn Gott auf uns aufpasst und uns segnet, dann müssten wir anders laufen. Und dann sind sie zurückgekommen zu Gott. Wir können lesen in 1. Samuel 7, 2 und 4.
Aber von den Tagen an, die Lade des Herrn zu Kilchiani blieb, vergingen eine lange Zeit, es wurden 20 Jahre. Dann wandte sich das ganze Haus Israel zum Herrn. Samuel aber sprach zum ganzen Haus Israel, wenn ihr euch von ganzem Herzen zu dem Herrn bekehren wollt, so tut von euch die fremden Götter und Astarten und richtet euer Herz zu dem Herrn und dient ihm allein. So wird er euch erretten aus der Hand des Philister. Da taten die Israeliten von sich die Baal und Astarten und dienten dem Herrn allein. So siehst du, 20 Jahre hat sich das Volk von Gott entfernt und sie waren traurig und jetzt endlich, nach 20 Jahren, wo sie Sachen durchgemacht haben, haben sie sich entschlossen zurückzukommen und haben Samuel gesehen und haben gesagt, wir möchten uns jetzt doch wieder zu Gott nähern. Samuel war glücklich, das Volk kommt zurück und er hätte sich einfach freuen können. Toll, wunderbar. Und ich empfinde es ein wenig, ich finde, er hat ein wenig vorsichtig reagiert. Seid ihr sicher? Ist es von ganzem Herzen, dass ihr zurückkommt? Und ich denke, es ist wunderbar von Samuel, dass er diese kleine Herausforderung verlangte, nicht einfach emotional werden, wenn die Leute kommen, aber er hat gefragt, ist es von ganzem Herzen? Er möchte nicht einfach sagen, hey, toll, gut und so. Er wollte sie einfach wiedersehen, dass sie richtig im Herzen, im Glauben zurückkommen. Avec le service de Dieu. C'est à l'époque, les idoles, c'était globalement les Baals et les Astartés, les faux dieux. Baal, c'est masculin. Astarté, c'est les divinités, ça vient de l'Ishtar, tout ça. Ce sont les divinités féminines. Hein. Mais Samuel a été très exigeant avec le peuple. Hein. Il aurait pu risquer de perdre de la popularité en étant exigeant. Peut-être qu'il aurait pu mécontenter les gens ou les refroidir. Il aurait pu être tenté de ménager son rôle, sa popularité peut-être. Après 20 ans où il servait Dieu tout seul. D'un coup, il a pu se dire, ah, quand même, il reviendra. Bon, ben c'est bien, oublions le passé. Non, il n'a pas dit, bon, on fait comme si de rien n'était. Il dit non, est-ce que les problèmes sont réglés vraiment? Est-ce que vous avez réglé les problèmes au fond? Wirklich jetzt gelöst. Er hat keinen Kompromiss gemacht mit dem Volk, für seinen Platz zu erstellen. Das Erste, was er ihnen gesagt hat, ist, bereust du es wirklich oder weinst du nur auf dein Unglück? C'est pas la même chose. Das ist nicht das Gleiche. Viele Leute weinen. Beaucoup de pécheurs pleurent. Viele Leute conséquences de leur péché, mais pas sur leur péché. Weinen wegen den Konsequenzen der Sünde und nicht wegen der Sünde. Manchmal weinen wir, weil wir durch die Sünde traurig sind. Aber wenn wir es bereuen, ist, weil wir traurig sind. Manche weinen, weil sie wissen, jetzt, durch diese Situation, wo sie sind, aber die Situation, wenn sie nicht kehren würden sie immer noch weinen über diese Situationen? Weinen sie, weil sie Angst haben? Oder weinen sie, weil sie von Gott weggekommen sind? Wenn sie in ein positives Sache wäre, würdet ihr es bereuen? Vous savez, des fois, il y a des larmes de crocodile. Manchmal gibt es Krokodiltränen.
Hein? Ihr wisst ja, was das ist. Le roi Saül, qui était donc dans cette même génération, le roi der war ja auch in dieser Generation. Der hat auch Krokodiltränen geflossen. Er wollte David umbringen, ist nicht gegangen. Und als David ihm gesagt hat, wie seine Strategie und sein Verhalten schlecht war, dann hat Saul geweint, Krokodiltränen. Aber am anderen Morgen hat er einfach das Gleiche wieder gemacht. Du sollst einfach nicht zu Krokodile gehen, auch wenn sie glücklich sind. Nicht zu Krokodile gehen, auch nicht, wenn sie weinen. Sie sind Krokodile. Wir müssen unser Herz ändern, nicht einfach eine minimale Bereuung. Ein zweiter Punkt ist, wenn wir sehen, wie Saul gewachsen ist, der Maturität. Keine Kompromisse. Alors, pour situer cet épisode, eh bien, ici, on se trouve au moment où le prophète Samuel avait nommé de la part de Dieu un roi pour Israël qui s'appelait Saül. Mais après quelques bons débuts, eh bien Saül s'est retourné, sur lui-même, s'est recentré sur lui et il n'a plus servi Dieu avec fidélité. Il n'a plus obéi, il n'a plus fait ce que Dieu lui demandait. Il s'est détourné de Dieu. Et le prophète Samuel le lui a dit d'une manière très précise, très forte. 1 Samuel 15, on lit 1 Samuel 15, verset... juste le dernier verset du chapitre et 16:1. Samuel, après donc que Saül se soit détourné de Dieu, Samuel n'alla plus voir Saül jusqu'au jour de sa mort. Car Samuel pleurait sur Saül, parce que l'Éternel se repentait d'avoir établi Saül roi d'Israël. Alors l'Éternel dit à Samuel, quand cesseras-tu de pleurer sur Saül? Je l'ai rejeté afin qu'il ne règne plus sur Israël. Remplis ta corne d'huile, va, je t'enverrai chez Isaïe, Bethléemite, car j'ai vu parmi ses fils celui que je désire pour roi. Mais je voudrais juste m'arrêter sur le fait que quand le prophète Samuel s'est rendu compte que le roi Saül ne servait plus Dieu, alors il a coupé avec lui. Einfach seine Beziehung mit ihm abgebrochen. Hat ihn nicht mehr gesehen bis zum Tod. C'est intéressant de se demander pourquoi il l'a plus vu. Interessant, warum ihn nicht mehr il faut gesehen remarquer hat. que c'est pas le roi Saül qui l'a chassé, qui l'a rejeté, mais c'est une décision que Samuel a prise de lui-même. Il a décidé qu'il n'irait plus, qu'il ne le verrait plus. Il a coupé les ponts. Samuel, c'est une décision, j'allais dire, c'est une décision quelque part politique. Es war eine politische Entscheidung, c'est-à-dire qui a trait à la vie politique. En prenant cette décision, indem dass diese Entscheidung getroffen hat, hat der Prophet Samuel sich weggemacht von der nationalen Direktion vom Palast. Hat sich ausgeschlossen sur les affaires de politische Geschehnisse. Et il faut se rappeler que Samuel, tout en étant un prophète, était aussi quelque part à cause de sa qualité de prophète, il était aussi un personnage politique. C'est Samuel qui a consacré deux rois et qui en a défait un. Le Könige gemacht. Pouvait donner des indications, des ordres, des Befehle gegeben, Strategien gegeben zum König. Quelque part, il était, en tout cas spirituellement, il était au-dessus du roi. Manchmal auch über dem König. Qui est impliqué dans la direction de l'État, dans la direction de la nation. Il pouvait donner, transmettre au roi les ordres de Dieu. Et tout d'un coup, lui-même,
und plötzlich entscheidet, von dieser politischen Welt herauszugehen. Und diese Entscheidung war vielleicht auch schwer, vielleicht auch mutig, vielleicht auch mühsam. Aber wir können sehen, dass nachher diese Entscheidung, diese nationale Sache, dass dieser Verlust hat ihm nichts genommen. Das zeigt doch, der große Samuel, er lebte nicht nur für das. Er lebte nicht nur durch das. Er lebte nicht durch die Funktion. Er lebte nicht durch sein prophetisches Büro neben an der Majestät von der König. Er brauchte nicht diese Titel. Er brauchte nicht diese Größe. Er lebte nicht für das. Er hat nicht seine Identität hineingelegt. Das zeigt uns einigermaßen, egal welche Funktion wir haben, wir sollten nicht unsere Realität, unsere Identität in unsere Funktion einlegen. Was wir sind vor Gott, hängt nicht von der Funktionalität, die wir ausüben. Das fand ich wunderbar bei Papa Jean. Er hat immer gedient und er hat Funktionen angeeignet, die ihm Gott gegeben hat, oder vielleicht auch die sein waren, aber ist nie in diese Sache hineingefallen, indem dass er nur sich gesehen hatte durch diese Funktion, dass er wusste, dass er jetzt das sprechen wir jetzt darauf vom Samuel der anderen. Er wusste, es war normal jetzt, dass Samuel das Wort weitergibt. Er hat nicht gelebt durch seine Titel als Pastor, als Super, weiß ich noch was. Er war unabhängig von dem allem. Das hat ihm nichts gekostet. Es war seine Identität. Papa Jean hat nicht durch die Funktion gelebt. Er war einfach nur glücklich, ein Kind Gottes zu warten. Da, wo er war, ohne nichts von außen. Im Moment werden wir zurückgeführt in Frankreich. Leute, die uns jetzt zuschauen, ja, wir wissen mal hören. Wir wählen in Frankreich. In der Schweiz ist es auch eine Wahl. Da gibt es immer einige Wahlen. Wir sind in einer Zeit, da gibt es jetzt Wahlen. Wir haben einen Präsidenten. Was ist unsere Beziehung zu der Politik? Samuel, ein Mann in der Politik, er hängte nicht davon ab. Was ist deine Beziehung in der Politik? Ja, du bist in der Welt und wir sind auch in der Ortschaft. Politik heißt Ortschaft. Politik heißt, diese Ortschaft zu regieren. Natürlich bist du dann betroffen, weil du ja da lebst. Und wir sind ja auch interessiert, was die Politik macht. Und wir sehen die Kirche, die auch da involviert war, in diesem Sinne, und indem das die soziale Ebene gearbeitet hat, war auch involviert hier. Organisationen wie Quartier Libre, Extrem, die haben mehr für das Wohl der Ortschaften gemacht als andere, als die Politik. Die Kirche hat ein Klima der allgemeine soziale Ebene gemacht. Wir haben viele gesehen. Wir hatten jemanden, der war ganz lang ein großer Dealer in Mulhouse und alle kannten ihn. Wir sagen nicht seinen Namen, wir heißen ihn Arsène.
Mais quand quelqu'un comme ça, trouve l'évangile et se convertit, lui fait cette conversion-là, l'évangile et le frère de l'église qui l'a amené à connaître Jésus, à connaître la foi, die ihn zu Gott gebracht hat. Diese Gemeinde hat mehr für die Ortschaft gemacht als die Politik. Die Gemeinde ist autonom. Obédience politique, de tout parti politique. Egal welche Politik sie angehört. Les valeurs des partis sont pas toujours celles du royaume de Dieu. Politische Sache ist nicht immer adhérer das, was pour Gott une will, personne, denn ist es doch adhérer à un gleich. parti politique, c'est toujours quelque part un peu Jemand, der un compromis au Politik fond. macht, wenn Parce du qu'on n'est zu einer on peut Partei jamais être gehörst, d'accord musst du immer avec einen tout. Kompromiss Et machen. si Du l'Église bist nicht immer einig mit allem. dans ses Und wenn die fonctionnements, Gemeinde auch Politik wird machen, wird sie ces choix die politiques Autonomie rentreront verlieren. toujours à ce moment-là en contradiction avec au moins certains de ses membres. Und dann wird sie auch manchmal Widersprüche haben in ihrer Gemeinde. Da würden sie auch Probleme bekommen. Die Gemeinde muss frei bleiben und muss das Wort Gottes weitergeben können ohne Politik. Wir würden keine politischen Menschen finden, wo wir 100% einstimmen können und sagen, ja, wir sind einverstanden. Sur l'avortement, la sexualité, l'euthanasie, comment gérer les politiques de l'accueil des migrants, sur des stratégies économiques, ou qu'est-ce qu'on fait avec les chômeurs, was wir machen mit den Arbeitslosen, wie wir die Umweltpolitik anfangen und so weiter. J'imagine un chrétien. Stell dir vor, ein Christ, ich spreche nicht von der Gemeinde, eine Person, Christ, der in der Liebe für den Nächsten ist. Stell dir vor, wenn jetzt des combats politiques wenn jetzt mit der Politik weitermacht und wenn in der sozialen Ebene arbeiten will für Leute, die arm sind, und möchte mehr Geld bekommen für diese Leute, möchte, dass sie zweimal mehr bekommen an Finanzen. La générosité, ça fait partie de la vie chrétienne. La société devrait être solidaire avec les pauvres. Et il faut donner beaucoup plus d'aide sociale à tous les pauvres. Voilà, c'est son projet, il est là-dedans. On peut aussi imaginer un autre chrétien, du kannst auch einen anderen Christ vorstellen, tout aussi chrétien, tout aussi imprégné d'amour du prochain, mit der Liebe Gottes, qui lui va dire, non, si on fait ça, sagt, nein, wenn si on wir fait das ça, tun, on va pas dans le bon sens. Dann gehen wir nicht in die Et lui, richtige dans Richtung. sa perception politique, il dit, in mais si seiner, on ne fait toujours que donner de l'argent wenn wir immer Geld partout, geben, social überall, partout, ce qu'on va risquer, was wir c'est qu'on va rendre les gens toujours de plus en plus dépendants, et finalement on nivelle la pauvreté par le bas, et à la fin, ce qu'on va arriver à la fin, c'est qu'on fabrique de la pauvreté. Donc, je ne sais pas si le premier avait raison, je ne sais pas si le deuxième avait raison. Ich weiß nicht, ob der erste oder der zweite recht hat oder ob der Was aber sicher ist, dass die zwei Personen sind beide Christ und sind beide für die nächste Liebe, aber das Verständnis für die Lösung leurs compréhensions sont à l'opposé. Ils vont se retrouver sur le terrain actif, ils vont se retrouver des adversaires farouches, paisiblement j'espère. Hoffentlich nicht so stark feinden. Beide haben aber gute Absichten. Die Gemeinde als Gemeinde kann sich nicht involvieren in diese Sache. Jede Person mit seinem Verständnis, mit seinem Wollen
kann es tun. Danke Gott, dass du es tust, dass sie tun, was du ihnen ans Herz legst. Aber wir sehen die Schwierigkeiten und diese Lösung ist doch, dass die Gemeinde sich nicht komprommissieren kann auf diesem Gebiet. Das ist nicht ihre Sache, es gehört nicht zu ihrer Kapazität. Wir sehen doch, wenn wir jetzt auf die Kirche schauen, seit 2000 Jahren, dass die Gemeinde, wenn sie sich politisch einsetzt, mit Strategie, und da hat die Gemeinde immer viel verloren. Manchmal eine lokale Gemeinde denkt, sie sind getragen von einer politischen Politik. Elle a le vent en poupe, mais le vent change de sens. Und dann geht sie vielleicht mit dem Wind, aber wisst ihr, der Wind, der wechselt aber auch die Richtungen. Und der Wind, der dich nach vorn gebracht hat, kann dich auch rückwärts bringen. Und dann gibt es Probleme, Skandale. Wenn die Gemeinde Kompromisse macht mit den politischen Systemen, dann wird sie interessant, da wird sie aber benutzt vom politischen Apparat und dann verliert sie seine richtige Natur, also das, was sie machen sollte. Im 4. Jahrhundert die Gemeinde Christus, die Gemeinde wurde verfolgt, politisch existierte sie auch nicht. Die Christen waren ganz am Schluss, die hätten nichts zu sagen. Und dann hat alles sich geändert mit Konstantin und seinen Nachfolgern. Und dann hat die Gemeinde plötzlich eine politische Macht bekommen. Sie hatte Macht, sie hatte Kapazität, sie konnte sagen, was sie will. Und sie wurde ganz schnell groß. Und die Verantwortlichen waren nicht mehr verantwortlich für die Gemeinde, sondern auch sie wurden involviert in politische Dinge. Was passiert ist, dass Verfolgung aufgehört hat und die Gemeinde hat einen großen Frieden bekommen. Aber sie hat fast alles verloren. Es ist schwierig, dies zu gewichten, was mit diesen Entscheidungen passiert ist mit der Gemeinde. Ein Christ, ich bin nicht schockiert, ein Christ kann sich selbst in der Politik involvieren, wenn seine Motive richtig sind, dass sie mit dem Wort Gottes einstimmen. Et que ses méthodes soient respectueuses de son prochain. Sachant que son prochain, c'est pas seulement dass Respekt ist gegenüber seinem Nächsten, parti qui est d'accord avec lui, mais son nicht prochain, einfach auch celui qui est der Nächste, der mit ihm einstimmt, sondern der das Gegenteil sei. Die Gemeinde kann alles verlieren in diesem Domain. Ich sage das, weil manchmal unter uns gibt es Diskussionen und jeder darf, danke Gott, darf Überzeugungen haben und darüber zu sprechen, aber die Gemeinde, wir haben noch nie eine Führung, eine politische Ordnung gesagt, nicht, wir sprechen nicht darüber, wir sagen nicht, wohin ihr müsst denken. Ich hatte mal vor längerer Zeit, aber schon lange her, ich hatte mal vor längerer Zeit, manchmal habe ich Witze gemacht. Manchmal habe ich Witze und manchmal, ich habe nicht immer gesagt, es ist ein Witz, aber manchmal habe ich dann gesehen, dass manche meine Witze ganz seriös genommen haben, aber für mich war es Witze. Manchmal habe ich gesagt, wenn die Franzosen Holland stimmen, dann haben sie ein niedriges Land.
Oder ich habe tous les Français qui sont absolument contre Sarkozy, qui bouffent du sarco toute la journée, ce sont des sarcophages. Bon, c'est juste un jeu de mots. C'est juste un jeu de mots. Ou à propos des promesses, il m'est arrivé de dire que des promesses électorales, que c'est au pied du mur qu'on voit le Macron. Mais am Fuß der Mauer sehen wir den Macron. On peut pas tirer de ça, on peut pas en tirer quelque chose. Etwas herausnehmen. Und es war einfach ein Witz. Fais plus. Alors, ja, aber heute, wisst ihr, ich mag keine mehr. Ich habe aufgehört. Lorsque l'Église grandit, wenn die Gemeinde wächst, bien sûr, wenn die Gemeinde son wächst, impact dans la société grandit. In eine Wirkung der Gesellschaft. En transformant le cœur des gens, l'Église contribue à transformer le cœur de la société. Erreicht es die Herzen der Gesellschaft. Réforme l'homme. Es reformiert den Menschen. Die Gemeinde reformiert den Menschen. Die große soziale Reform, die gemacht werden muss, ist die Aufgabe der Sünde. Politique de la société humaine, c'est le péché. Si on enlevait le péché de la vie sociale des Français, eh bien, instantanément, notre pays devient une sorte de paradis terrestre, si je peux employer l'expression. L'Église ne le fait pas comme une stratégie économique. Die Gemeinde macht es nicht wie eine Strategie, eine ökonomische Strategie, sondern die Vielfachung ça entraîne une évolution économique et sociale. Bringt eine wirtschaftliche und soziale Evolution. Que certains chrétiens ont des fois eu peur que l'Église soit un peu comme si on était hors du monde, hors de la société. Non, nous ne sommes pas hors. Nous sommes dans ce monde, mais nous ne sommes pas du monde, nous sommes dedans. Et si notre rôle n'est pas un rôle, si notre ambition n'est pas de transformer le monde par des réformes politico-sociales, j'allais dire notre ambition est bien plus grande. Notre projet est bien plus haut, il est bien plus vaste, il est bien plus efficace. Parce que c'est bien plus important que l'Évangile transforme le cœur de quelqu'un plutôt que de le faire adhérer à quoi que ce soit. Notre but est extrêmement efficace. Prenez sur des points, même des points très mineurs. L'Église montre que Jésus libère. Bon, quand Jésus libère, eh bien, il libère par exemple des gens qui arrivaient, qui étaient des fumeurs. Beaucoup sont des fumeurs. Beaucoup de fumeurs sont addicts. Il y a très peu de fumeurs qui fument seulement une fois de temps en temps quand ils ont besoin, quand ils en ont envie. On sait qu'au début c'est un petit, et puis après ça devient plus. J'ai connu un fumeur qui disait mais c'est très facile d'arrêter de fumer. Moi j'arrête tous les jours. Es gab einen Raucher, der hat gesagt, es ist leicht, aufzuhören zu rauchen. Ich höre jeden Tag auf. Aber die Realität ist ganz anders. Man kann nicht gerade aufhören. Was macht das in einem Land? Es gibt dann Kosten der Gesundheitswesen. Du kannst ausrechnen, was ein Raucher statistisch kostet. Natürlich, ich weiß, dass viele geraucht haben bis 100 Jahre und noch nie Probleme gehabt haben. Aber Statistik weiß man, wie viel das kostet. Aber wenn die Gemeinde solche Leute befreit, die Raucher sind, die Gemeinde hilft doch dann, die Sécurité sociale, das Gesundheitswesen stabiler zu machen. Das ist unser Anteil, den wir tun. Und es ist doch eine große Rolle in der finanziellen Macht in der Gemeinde. Wir könnten mal das aufrechnen in unserer Gemeinde, wenn das Wort Gottes Leute befreit, und wir könnten mal
fragen, wie viel sie da einen Gewinn gemacht haben in der Politik wegen dem Glauben. Aber natürlich, es ist wichtig für dieses Problem, aber auch für andere Probleme. Wenn immer ein Christ in seiner Arbeit ist und passt auf und engagiert sich gegen die Hinterziehung, so hilft er doch für den Erhalt, für die Arbeit. Das ist doch politisch. Und wenn ein Christ aufhört zu stehlen oder nicht betrügt oder niemand umbringt, das ist doch eine Hilfe, eine große reale Hilfe. Wenn du Jesus siehst, Jesus blieb total autonom, was im politischen Apparat war. Man hat schon versucht, ihn zu versuchen. Man hat ihn gefragt, muss man die Steuer zahlen? Aber er blieb autonom in diesen Bezügen und er hat sich nie hineingelassen, kompromittiert auf das. Ich sage nicht, dass er in seiner Bubble lebte und war verschont. Das, was er sagte, war schon politisch. Er hat schon einige Impakte darin für Leute mit den Beziehungen, mit dem Geld, mit der Autorität, mit der Armut und so weiter. Jesus hat sich immer positioniert, sehr couragiert. Même au risque de susciter des conflits contre lui-même. Il a résisté, il a dénoncé. On ne peut pas l'accuser d'avoir été passif ou d'avoir accepté une espèce de compromis mou. Jésus s'est impliqué même publiquement. Mais il ne s'est pas impliqué en devenant participant d'un espèce de programme. Il est resté sur la question des valeurs. Il est resté sur ce que Dieu aime, sur ce qui est vrai, sur ce qui est juste, sur ce qui est bon, sur ce qui correspond à l'amour. Et dans ce domaine-là, il avait toujours quelque chose à dire et il l'a dit. Et les responsables politiques de l'époque l'ont détesté, l'ont méprisé. Les pharisiens étaient certes un parti d'abord religieux, mais en réalité pas seulement religieux. Ils influaient directement sur la gestion de la ville. Et c'est finalement un parti religieux des pharisiens qui a obtenu sa condamnation. Alors, je reviens à notre prophète Samuel. Quelles conséquences ça avait pour lui de ne plus voir Saül, de s'écarter de Saül, de ne plus voir Saül, de dire je ne le vois plus du tout? Eh bien, si ce n'est que déjà, ça veut dire qu'il avait l'humilité de ne pas avoir besoin d'être conforté par une grande place, par un titre, par déjà c'était, mais c'est sûrement aussi une perte financière. Vivre à Jérusalem, avoir son bureau à côté de celui du roi, et puis vivre là, c'était certainement pour lui l'assurance d'être payé, d'être entretenu. En prenant cette décision, Samuel a perdu, le prophète Samuel a perdu beaucoup de subsides. Il s'est financièrement parlant, il s'est coupé de toutes ses allocations. Il a perdu tout. Bon, je sais bien qu'aucun député ne fait de la politique pour être payé, mais quelquefois, ils ont quand même des petits remboursements de frais. Alors, en tout cas, eh bien, lui a accepté une perte financière. Ça me rappelle que Papa Jean racontait souvent qu'il a eu une occasion où, quand il avait cette vision pour l'organisation de l'Église, la vision de l'Église, la stratégie de Dieu pour l'Église, eh bien, plusieurs ont tenté de l'en détourner, et en particulier, ils avaient mis en avant
ils avaient mis en avant une promesse financière. Eine finanzielle Sicherheit zugestehen. Sie haben ihm gesagt, nein, lass es sein, wir werden dich finanzieren, wir geben dir jeden Monat, etwas, du Kaptik, und das wird gut sein, du wirst sehen, es wird dir gut gehen. Aber er hat es abgelehnt, und so wie der Prophet Samuel hat er sich getrennt von seinem Einkommen. Aber er wusste doch, was wichtig ist doch, im Plan Gottes zu sein. Er wusste, Prophet Samuel wusste, dass er etwas verliert. Er wusste, er machte dann das Gegenteil. Das heißt auch nicht einfach im Schutz sein, man muss aufpassen. Man weiß, dass Saul viele getötet hat. Der Prophet Samuel hat sicher einige Freunde gehabt, auch Freunde beim König, und für ihn war es ein Verlust. Ich bin sicher, dass Samuel hätte gern Jonathan getroffen, der Sohn vom König, ein toller Kerl. Samuel hätte ihn gern gecoacht. Das war einer auch, der gläubig war. Aber unter Saul wäre das nicht möglich gewesen, und er wusste, er werde ihn nicht mehr sehen. Freunde können von dir weggehen. Wenn du mit Gott gehst, kannst du Freunde verlieren. Plötzlich eine Gemeinde oder wenn du irgendwo arbeitest, wie Samuel, großer Prophet, war es besser, sein Büro in Jerusalem, wo er dann herrschen könnte. Ich bin sicher, Freunde haben ihm sicher gesagt, hey, pass auf, du könntest vielleicht doch, du könntest Wasser in dein Wein machen. Mach dich doch beim König ein kleines Büro, und du könntest einen besseren Einfluss haben. Und geh doch nicht einfach aus Land. Rama, wer kennt den Rama? Siehst du, wer kennt von euch Rama? Nein. Du kannst dich doch nicht begraben in so einem kleinen Loch. Es lohnt sich. Du musst doch ein wenig diplomatisch sein. Und so gehst du in Kompromisse ein. Aber Samuel war nicht im Dienst der Leute. Ich denke da an jemand, ich weiß nicht mehr, es war für ein Weihnachtsabend. Er hatte eine große Konferenz, und am letzten Moment wurde das abgesagt. Und dann war er da, ohne etwas zu tun an diesem Abend. Und weil es spät Abend war, konnte er nicht mehr Neues organisieren. Und dann hat man ihm einfach gesagt, geh doch zu Leuten, in eine Hauszelle, irgendwo beim Wald. Und der vorbereitet war, vor tausenden Leute zu sein, musste er dann zu einer kleinen Hauszelle gehen. Und weil er allein war, ging er doch hier, und Gott hat dann zu ihm gesprochen, dienst du mir oder dienst du den ganzen tausenden Leuten? Ja, ich diene dir. Und dann ging er zu diesem kleinen Hauszelle im Walde, kleine Hauszelle, die Herrlichkeit Gottes war so mächtig dort. Es war so ein mächtiger Moment, und es war so toll, als was er je erhofft hätte. Samuel, der große Prophet, hat sich nicht beeindrucken lassen, impressionieren
von Leuten, von Fragen so, ob jetzt etwas verliert politisch oder wenn jetzt eine Rolle verliert, das war nicht sein Problem. Er war einfach glücklich zu dienen, da wo er war. Ein dritter Punkt. Samuel war ein Fürbitter. Er war ein Fürbitter. L'idée, c'est que er setzte sich ein für jemanden. Die Idee ist doch, wenn von Gott etwas da ist, l'intercesseur, c'est celui qui se met entre, qui wütend ist für irgendetwas. Der Fürbitter hilft doch, so wie Moïse es tat, so wie Abraham es tat, als sie mit Gott gesprochen haben. Gott, du hast recht, aber Gott, peut-être s'il y en a 50 wenn nur 5 da sind, für das obligé de faire un geste quand même. Kannst du doch etwas tun, oder? Et il a discuté, il intercédait. Und so hat dann et psaume 99:6, Psalm 99, on voit que le grand prophète Samuel était vraiment un intercesseur. On dit Moïse et Aaron parmi ses sacrificateurs et Samuel parmi ceux qui invoquaient son nom, invoquèrent l'Éternel et il les exauça. Il y a très peu, dans tout l'Ancien Testament, très peu de noms que Dieu lui-même, le Saint-Esprit, a inspiré aux rédacteurs pour les mettre en avant, pour nous donner des références. Et ici, Samuel est le seul, ici, parmi ceux qui invoquaient son nom. Si c'est Dieu lui-même qui le cite pour nous donner une référence, ça veut dire que c'est un peu haut. Hein? C'est un peu haut. Est-ce qu'on mettrait facilement notre nom dedans? Alors, si je pense à Papa Jean, je pense que Papa Jean est vraiment un intercesseur. Alors, il n'est peut-être pas la figure de ces personnes, ces serviteurs de Dieu, ces enfants de Dieu qui des fois ont prié. Des fois, vous avez des gens qui ont été appelés par Dieu pour faire des très très longs temps de prière. Ils étaient chez eux des fois pendant très longtemps. Il y en a qui ont passé des jours, des nuits, des semaines à prier tout le temps. Et c'est pas tout à fait l'image que j'ai de Papa Jean, mais différemment de ça, je crois que Papa Jean priait tout le temps. Je ne crois pas qu'il avait dans sa tête une demi-heure de pensée à propos d'autre chose sans les ramener tout de suite au Seigneur. C'est quelqu'un qui a vécu dans une proximité, in einer Nähe pour intercéder, pour aimer les gens, pour aimer le Seigneur, pour apporter toujours au Seigneur. Et j'aime beaucoup comme des fois il disait souvent, on va remettre ça dans la main de Dieu. Wir geben es einfach in die Hände Gottes. On va remettre ça dans la main de Dieu. Alors il remettait ça dans la main de Dieu. Il avait prié. Et quand il avait prié, j'avais vraiment le sentiment qu'il avait pris la chose et qu'il l'avait mise dans la main de Dieu. Alors il était soulagé. Il dit, bon, maintenant, alors il était content. Il dit, il est soulagé. Maintenant, on l'a remis dans la main de Dieu. Pour lui, c'est comme s'il avait pris un objet. Für mich war es wie, als hätte er es genommen und hat es an den richtigen Platz gelegt. Und dann hat er gesagt, okay, jetzt ist am richtigen Platz. Und jetzt bin ich ruhig, alles geht gut. Er war ständig in der Gegenwart Gottes. Jérémie 15, 1. Aussi encore une petite point à propos de Samuel. L'Éternel me dit quand Moïse et Samuel und wenn auch Moïse und Samuel vor mir stünde, so hätte ich doch kein Herz für dieses Volk. Das war ein Kompliment. Das soll doch heißen, dass Gott sagt, die Beste waren Moïse und Samuel. Und hier sagt er, auch wenn diese Größte da wären, ich könnte nicht. Aber das zeigt doch, dass Samuel zu diesen Großen gehörte, zu Gott, wo Gott hingehört hatte. Haben wir einen Platz vor Gott. Viertens, keine Sünde wurde berichtet von Samuel. 1. Samuel 12. Que lui-même, à la fin de sa vie, Samuel 12, am Ende seines Lebens 2 und 4, il dit,
Et maintenant, voici le roi qui marchera devant vous. Pour moi, je suis vieux, j'ai blanchi, et mes fils sont avec vous. J'ai marché à votre tête depuis ma jeunesse jusqu'à ce jour. Me voici. Et Samuel demande, rendez témoignage contre moi en présence de l'Éternel et en présence de son oint. De qui ai-je pris le bœuf? De qui ai-je pris l'âne? Wessen Rind oder Esel habe ich genommen? Wem habe ich Gewalt oder Unrecht getan? Aus wessen Hand habe ich ein Geschenk bekommen, mir damit die Augen blenden zu lassen? Ich will es euch zurückgeben. Und wusste, dass sein Leben ein Zeugnis war. Immer. Und wenn du mit Brigitte mal, wir haben da mal etwas gesehen, Papa Jean und Susan haben wir letzten Mittwoch gesehen. Es ist das Gleiche. Es ist die gleiche. Einfach, simpel. Vraiment simple. Wirklich simpel. Et c'est quelqu'un qui quitte Und es ist einfach jemand, sans der avoir sagt, ich gehe. du patrimoine. Il aurait pu présenter son patrimoine au début de son ministère et puis nous le présenter à la fin. Zeigen können und dann am Schluss sagen können, von wem habe ich das Rind und den Esel genommen. Ja, bei uns kann man nicht einfach Esel klauen. Ich glaube, es hat nicht so viele Esel bei uns. Das heißt nicht, es hat keine, aber er hat sich nicht bereichert. Er war immer integer. Ne l'a amené à prendre des décisions différentes de ce qui était juste. C'est l'exemple d'un homme intègre. Je suis content de pouvoir saluer quelqu'un qui avait un ministère d'une telle efficacité, d'une telle puissance, même dans le miraculeux, et qui peut avoir et qui n'a pas, j'allais dire entre guillemets, profité du ministère. Ça ne me gêne pas du tout si quelqu'un est dans le ministère, qu'il soit riche ou pauvre, ça ne me regarde pas, je m'en fiche complètement. Par contre, bibliquement, ce qui me dérange un peu plus, c'est quand le ministère devient une source de bénéfices. Parce que ça me paraît pas tout à fait biblique. Et je suis des fois étonné que certains ministères, pour donner du crédit à leur ministère, doivent montrer combien de fois ils sont millionnaires. Wie viel Mal, dass sie Millionär sind, und das macht mich traurig. La nature de Jésus, le das ist nicht, oder das war nicht die Natur von Jesus. Das können wir nicht sagen vom Prophet, von Samuel, und das können wir nicht sagen von Papa Jean. Même si, bien sûr, des fautes, il a dû en faire, évidemment, c'est un homme pécheur. Mais même si à la fin de sa vie, on voit que ses fils n'étaient pas engagés comme lui dans l'œuvre de Dieu, mais Dieu ne lui en a fait aucun reproche comme il avait fait avec le sacrificateur Élie. Après tout, c'était aussi leur responsabilité. Et j'arrive à mon dernier point, le point numéro 5, bien commencer. On aurait dû dire marqué ER, c'est ce que j'ai corrigé après, mais le filtre n'est pas passé. Donc c'est ER, bien commencer et bien finir. Il faut bien commencer et il faut bien finir. Commencer, c'est une chose. Commencer une chose, c'est bien. Et finir, c'est une chose. Tous ceux qui ont fait un petit peu du sport, de la course, jeder, der Sport macht, der weiß auch, es hat gut angefangen manchmal. Und du kannst noch vorne mitmachen bis zum letzten Schluss, 400 Meter, aber am Schluss auf der Ziellinie manchmal bist du müde. Ecclésiaste 7, 8. Ecclésiaste 7, 8 dit mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. C'est seulement à la fin. C'est seulement à la fin. Et puis 2 Corinthiens 8, 11. 2 Corinthiens 8, 11. Paul va dans le même sens. Et il dit
Achevez donc maintenant d'agir afin que l'accomplissement selon vos moyens réponde à l'empressement que vous avez mis à vouloir. Autrement dit, c'est bien d'être enthousiaste quand il faut exprimer des volontés de je ferai ci, oui, oui, je suis ja, ich mache das, ja, wer will, ja, ich nehme mich, wie im Schreck, weißt du, dieser Esel da hinten auch hüpft. Aber das schnelle Tun ist gut, es ist notwendig für eine Entscheidung, aber am Schluss musst du es auch fertig machen. Leider. Unser Charakter macht uns manchmal oder lässt uns manchmal Ziele nicht mehr zu sehen, die Notwendigkeit nicht mehr zu sehen und vergessen, bis ans Ende zu gehen. Hier ist es nicht nur, dass wir etwas tun in unserem Leben, sondern was du machst aus deinem Leben. Jesus hat gut gezeigt, wie notwendig es ist. Geh bis zum Ende. Er sagte immer, der geht bis ans Ende, der wird errettet. Wir können etwas anfangen im gläubigen Leben, mit Glauben, und wir haben wenig Aktion gemacht für Fertigwerden. Wir sehen Leute, die fallen. Oder unsichtbare Leute, die fallen, oder Sachen, die fallen in Herzen, im Leben von Gläubigen. Die Leute waren Feuer und langsam, was blieb bei ihnen, ist par exemple, de venir à l'église. Ist einfach die Tradition, in die Gemeinde zu kommen. Während Covid war es interessant zu sehen, durch das, dass sie nicht mehr in die Gemeinde kommen konnten, einige schnell, ich spreche ja nicht einfach von euch, ich spreche allgemein. Sie haben sich ganz schnell angewohnt, nicht mehr zu kommen. Und das war nicht nur eine praktische Sache. Es hat einfach gezeigt, dass es war nicht ein richtiges Herz für Gott da. Dass wir einfach in der Tradition waren, oder sie in der Tradition waren. Okay, komm, jetzt könnten wir zurückgehen. Weshalb auch? Man braucht es nicht mehr unbedingt. Meine lieben Geschwister, ich möchte euch wirklich etwas aufzeigen von einigen Leuten. Ich glaube wirklich, dass Gott etwas mir aufs Herz gelegt hat, während ich mich da vorbereitet habe. Er hat mich hinterfragt, dass einige Personen, ich hoffe jetzt einfach wenige, vielleicht auch weniger auf dem Netz, dass es eine Gefahr ist, gut angefangen zu haben und dass du das Ende nicht fertig machen willst. Es ist eine Gefahr, dass du dich ausruhst aus dem, was du da getan hast. Dass du Zeugnisse gibst, ja, Zeugnisse, was du erlebt hast mit Gott vor 10 Jahren, oder 30 oder 50, die älter sind, aber schlussendlich nicht mehr leben. Ja, aber früher habe ich viel gefastet, aber jetzt kann ich nicht mehr. Früher habe ich viel gebetet, aber früher war ich glücklich überall, aber jetzt regt mich alles auf. Früher habe ich viel von Jesus geredet, aber jetzt, jetzt ist es schwierig. Es passiert mir nicht immer. Die Leute sind, und ich habe dann, es ist nicht so, dass die Leute keine Lust haben auf Gott. Es stimmt nicht. Wenn du aufstehst am Morgen, ja, heute werde ich über jemanden reden, über Jesus. Glaub mir, am Abend kannst du sagen, du hast viele getroffen. Aber wenn du nicht dran denkst, dann kommst du nach Hause und dann denkst du, okay, niemand
will glauben, es ist nur, weil du dich nicht engagierst. Ich spreche auch zu mir hier ab und zu. Manchmal merke ich, dass man Dinge nicht ganz fertig machen kann. Der Prophet Samuel, die Länge von seinem Werk, wenn du verstehst, dass er in seinem jungen Alter angefangen hat, neben Eli, vielleicht war er noch nicht mal ein Jugendlicher, bis zu seinem Alter, bis er weiß wurde, hatte er immer diese Freude, dieses Enthusiasmus, diesen Willen, Gott zu dienen. Falle nicht in die Falle vom Leben, materielle Sache. Wenn du dich etwas begeistert von anderen Dingen, du lass dich nicht hingehen und lass dich nicht mehr kümmern um gewisse Dinge. Mach die Sache fertig. Papa Jean hat uns gezeigt, ich spreche vor ihm, ich weiß nicht, vor wem ich so könnte sprechen, wenn es nicht von ihm heute. Papa Jean hat uns gezeigt, bis zu seinem Letzten, dass er irgendwo hingehen kann. Er ging in den Wald und seine Leidenschaft blieb integral. Er geht zu Gott und jetzt ist er beim Gott. Kannst du dir das vorstellen? Oh Gott, das macht Lust, hä? Aber jetzt ist er im Himmel angekommen mit der Jugend, die er bekommen hat fürs Evangelium vor 60 Jahren. Es ist der gleiche. Erkennst du, dass bei uns etwas manchmal auch so passieren kann? Wir sind ein wenig verhockt. Einige von uns, wir wurden zu Gott gebracht von Leuten, die über Gott geredet haben. Oft waren es neu begeisterte Leute. Und viele von uns, als wir neu begeistert waren von Gott, haben wir andere zu Gott gebracht. Und das heißt doch oft auch, mit der Zeit gibt es ein Verlust der Freude. Natürlich haben wir ab und zu mal Erkenntnis gewonnen über die Bibel und wussten Dinge zu tun. Aber haben wir noch die gleiche Frische? Und wie Samuel ohne Kompromisse hat er seine Generation gerufen, nach 20 Jahren. Sie haben 20 Jahre gebraucht, wieder zu Gott zu kommen. Wie lange willst du unglücklich sein, bis zum Schluss zu gehen? Meinst du nicht, es ist tief genug, oder bist du immer noch am Graben, damit es tiefer wird? Nein, kehre zu Gott zurück. Samuel hat ihnen gesagt, hey, ihr kommt zurück, ja, es ist schön, ich freue mich, aber kommst du wirklich zurück, aufrichtig zurück? Hast du von deinem Leben Baal und Sachen weggemacht? Weißt du, von wo das Baal kommt? Der Ballon d'Alsace? Ça n'a rien à voir avec les ballons, hein? Ballon d'Alsace kommt von Baal. Hat nichts zu tun mit dem Ballon d'Alsace. Les ballons, les grands ballons, ça vient de Baal. Les grands ballons kommt von Baal. Ça c'est un peu babylonien, Bel en celtique. Eh bien, les ballons, c'est parce que c'est des lieux où on adore Baal. Ce sont des lieux d'observation astronomique. Wo man etwas observieren konnte. Vom Grand Ballon kann man sehen, wie die Sonne aufgeht. Das ist eine große Sache. Baal ist unter uns. Als wir die Gemeinde aufgemacht haben in Bourgois, und da habe ich meditiert über Baal und die falschen Götter. Und ich bin rumgelaufen und da stand
ein Geschäft und da stand Baal. Und finde ich da die Philister. Und ich war, was soll denn das? Was ist denn das? Und da stand Bricolage, Ameubelage. Es war keine Sekte. Mais quand même, ce Baal affiché comme ça dans la Bible, ça me plaisait pas. Écoute, Seigneur, si ça a quelque chose à voir wenn es et que etwas c'est zu tun une pub, un message subliminal pour Baal dans cette ville, alors je le condamne. Et quelque temps, très peu de temps, le magasin a fermé. Und ganz später hat dieses Geschäft zugemacht. Ich weiß nicht warum, aber ich habe gesagt, Baal, geh weg, nicht bei uns. Mais Samuel leur a dit pas de Baal dans vos cœurs. Samuel hat gesagt, kein Baal in eurem Herzen, kein Mix. Hast du kleine Baal bei dir im Herzen, diese kleine Götter? Ces formes de petites d'attachement. Diese kleinen Anhängnisse, die Gott ersetzt. Nimm alles weg von Herzen. Riskiere nicht, dass du dein Ziel nicht schaffst. Möchtest du nicht dein Ziel erreichen? 95 Jahre oder 85 Jahre. Schlussendlich, du willst dein Ziel erreichen. Wenn einige alt werden, andere nicht, ist doch egal. Hauptsache, du kommst zu Gott. Und wichtig ist so, dass du zum Ziel kommst. Wir möchten beten. Enfin, je sais que je suppose qu'il y a des gens qui sont concernés, qui ont weiß, dass, des personnes oder qui ich sont converties denke depuis vielleicht, longtemps, dass Gott vielleicht mais schon qui so lange insidieusement Leute schon lange bei dir sind. aujourd'hui, ce matin, Aber wenn es Leute gibt, die heute Morgen sich bewusst sind, que vous n'êtes pas en train de bien dass sie finir, nicht ans Ziel kommen, dass sie Même autour de einfach vous, vielleicht peut-être, on gar ne nicht sait so pas. richtig ans Ziel kommen, mais vous sogar n'êtes pas en dich train du de nicht bien richtig finir. ans Ziel Et kommst. l'Esprit de Dieu vous dit, Der Heilige Geist de tout sagt, ton komm cœur. zurück von ganzem Herzen. Reviens pas juste parce que les Komm nicht circonstances einfach te sont zurück, défavorables, weil die que Umstände maintenant te so rendent un peu mies amer sind ou und aigri, weil du bitter bist triste, inquiet, oder angoissé, traurig, malheureux. betrübt bist oder Mais reviens de unglücklich. tout ton Aber cœur. komm zurück von Ôte ganzem les Baals. Herzen. Enlève Nimm les diese faux Baal dieux. weg. Nehme Reviens diese avec la falschen joie du Götter weg. Seigneur. Komme mit der Freude Reviens de Gottes tout ton zurück. cœur. Komme von Laisse ganzem toutes ces choses Herzen. derrière toi. Lass alles hinter dir. Que chacun d'entre nous, Dass chacun jeder d'entre von nous puissions euch dire maintenant, sagen Seigneur, kann, Gott, Seigneur, comme ton vieux serviteur, Gott, wie dein le alter prophète Diener, Samuel, der je veux Prophet aller Samuel. au bout. Ich möchte bis an Je veux bien Schluss zu finir, gehen, ans hein. Ziel. Ich Je veux möchte m'inspirer de richtig la fertig foi de machen. ceux qui m'ont Ich précédé möchte, dans la carrière. Hein. ich Et möchte comme mich Paul a dit, mit dem imiter leur Glauben foi. Imiter leur foi. involvieren. Ich möchte Seigneur, nachmachen. garde-moi de Bewahre ne mich, jamais m'habituer dass à ich mich l'évangile, nicht de ne jamais gewöhne faire de ans compromis avec le Evangelium, monde. Hein. dass ich Oui, keine nous sommes dans ce monde et nous Kompromisse voulons mache mit lui der apporter Welt. ce qui vient, Ja, ich ce lebe qui vient in de dieser Welt, l'évangile. Hein. aber Mais ich nous bringe voulons pas der faire de Welt das compromis Evangelium. Ich avec möchte les kein instances d'ici-bas, parce Kompromisse que nous machen. sommes le peuple de Dieu, Ich bin le das royaume Volk de Gottes, Dieu, l'église de das Reich Jésus-Christ, Gottes, die qui est Gemeinde Jesus, la das lumière dans Licht, ce monde, hein. das Licht la in der lumière de Welt, Dieu, que Dieu das construit Licht comme Jesus, au sommet d'une colline, hein, das pour qu'elle soit Gott vue de an tous. einen Nous Ort, voulons pas faire moins, einen Hügel Seigneur, que ton stellt, œuvre. Hein. dass alle auf Merci Seigneur. ihn Hein. schauen. Seigneur, nous Danke avons encore Gott. une pensée pour toute Wir denken noch jetzt pour Suzanne et pour ganz toute für toute sa Susan famille. Hein. und die ganze Et Familie. nous te prions, Seigneur, Und encore wir de beten dich, vraiment les Gott, consoler, dass du sie Seigneur, de tröstest, les aider dans cette dass du dans ihnen ces jours hein, hilfst in diesen avec Tagen, du chagrin. Merci Seigneur, in viens leur en diese aide. Traurigkeit. Amen. Komm Merci ihnen Seigneur. Hein. entgegen, Vater. Nous aurons tout à Danke. l'heure quelques questions pour ceux qui sont sur le net. Hein. Encore. Hein. Merci.
Voilà, je voudrais terminer par la prière, mais je tiens à préciser aux internautes que les obsèques qui auront lieu samedi, donc en celui à 9h30, seront diffusés en direct. Donc nous savons que vous, les internautes, vous aimiez également de tout cœur Papa Jean. Ihr könnt das nachverfolgen auf dem Internet. Ihr könnt mitmachen. Dommage pour Papa Jean, donc samedi. Ihr könnt ihm eine letzte Ehre geben. 9:30 Uhr könnt ihr zuschauen. Gott, danke von ganzem Herzen für dein Wort. Samuel, dans ta parole a été un in deinem exemple. Wort. Aujourd'hui, ce qui a illustré ta parole, c'est également la vie de Papa Jean. Zeigte, ist auch das Leben von Papa Jean. Hat die Strecke fertig, bis ans Ende gelaufen. Hat dich geliebt bis am Schluss. War integer bis am Schluss. Hat ein Zeugnis gegeben mit seinem Leben, wo lebte. Jusqu'au bout, il a été bis am à Schluss l'écoute de ta volonté. Hat deinen Willen gemacht. Seigneur, il ne se laissait impressionner par personne, hat sich von niemandem beeindrucken lassen, als et c'est ce qu'il a accompli de tout son cœur. Von deinem Willen. Und das hat mit seinem Herzen gemacht. Hinterlässt ein gutes Zeugnis in jedem von uns. Mais comme le disait Samuel tout à l'heure, so wie Samuel le Dieu de Papa Jean est ici dans Gott ce von lieu. Papa Jean Le Dieu ist de hier Papa an Jean est dans diesem le Ort. cœur de chacun Der Gott d'entre nous. von Papa Jean ist in jedem Herzen von unseren Einzelnen. Und so wie war, möchten wir sein. Vous pouvez me ressembler comme moi-même je ressemble à Christ. Sagt, wir können ihm Papa Jean pouvait le dire. Papa Jean konnte sagen, dass wir ihm gleichen. Là où nous sommes et là où da, wo wir sind, da, wo wir hingehen, können wir ein Beispiel sein. Leute, die weiter rennen und bis ans Ziel gehen. Und danke, Vater, dass du dein Volk segnest und dass du Susanne tröstet, Kinder, Kleinkinder, Großkinder. Danke, dass du auch die Gemeinde tröstet, die ihn so liebten, dass deine Gnade uns begleitet und dass du uns tröstest. Amen. Amen. Bien-aimés, bon dimanche. Meine Liebe, schönen Sonntag. Seid gesegnet. Amen.